Mensch, Kegor, guck mal, was die Linke in den letzten fünf Jahren in Dresden so geschafft hat. Na, da bin ich aber gespannt. Sozialticket, mehr bezahlbare Wohnungen, Schulbibliotheken, Geld für die Dresdner Krankenhäuser, Gymnasium in Gorbitz, Frauenschutzhäuser, Unterstützung für kleine Kulturprojekte und, und, und. Also wenn ihr davon mehr wollt, müsst ihr unbedingt die Linke wählen. Wir dürfen Dresden nicht einfach den anderen überlassen. Auf gar keinen Fall. Dazu ist die Stadt viel zu schön. Bis zum nächsten Mal.